Hallo und herzlich willkommen. Der Server-Merge ins Throne at Liberty willkommen. In diesem Video sage ich euch, wie er ablaufen wird und was für uns dabei rausspringt. Der Server-Merge wird in 3 Phasen stattfinden. Phase 1. Zusammenführung vom Auktionshaus. Am 6. Februar 2025 werden die Auktionshäuser, der Early Access und der Launch-Server zusammengeführt. Alle EU-Spieler werden ab dann ein einziges Auktionshaus nutzen, um Gegenstände zu kaufen oder zu verkaufen. Mit der Zusammenführung werden eure Favoriten sowie die Preishistorie der Auktionshäuser zurückgesetzt. Ausnahme sind da die Konsolenspieler. Diese sollen weiterhin ein eigenes Auktionshaus nutzen. Phase 2. Der offene Transferzeitraum. Zwischen dem 13. und 27. Februar bietet Amazon Games je einen kostenlosen Servertransfer pro Charakter an. Einschränkungen soll es für den Transfer nicht geben. Ein Charakter, der vor kurzem den Server gewechselt hat, kann den Server ebenfalls wechseln. Danach unterliegen diese Charaktere der üblichen Transfersperre von 30 Tagen. Phase 3. Die eigentliche Serverzusammenführung. Am 27. Februar 2025 findet die eigentliche Serverzusammenführung statt. Dann werden alle Charaktere übertragen und die alten Server gelöscht. Also stellt euch auf eine lange Wartungsphase ein. Im Zuge der Zusammenführung werden die Bestenlisten sowie der Chatverlauf und Blockierungen zurückgesetzt. Alles andere bleibt erhalten. Für die nächste Burgbelagerung wird ein Termin in der kommenden Woche festgelegt. Die Gilde mit dem jeweils höchsten Gildenrang vor der Belagerung wird die Verteidigung übernehmen. Während dieser Zeit gibt es Anmeldebelohnungen und besondere Boni. Soland-Bonus: 20% mehr Soland beim Kloppen von Monstern. Beherrschungsbonus: 50% mehr Beherrschungserfahrung aus allen Quellen. Das sollte unseren Charakter ordentlich voranbringen. Außerdem gibt es besondere Anmeldebelohnungen. Bis zu 14 Belohnungen könnt ihr euch sichern, wenn ihr euch vom 13. bis 27. Februar jeden Tag einloggt. Dazu blende ich euch ein, was genau ihr erhalten könnt. Wie ihr sehen könnt, gibt es hier die verschiedensten Belohnungen. Ich persönlich finde Tag 14 am besten, da es dort ein Army-Toy gibt und ich mag einfach die Army-Toys in diesem Spiel. Was halte ich von der Serverzusammenführung? Auf der einen Seite finde ich die Serverzusammenführung gut, da sich das Spiel dann wieder mehr nach einem MMORPG anfühlt, da einfach mehr Spieler auf einem Server zusammen sind. Auf der anderen Seite sehe ich aufgrund der Serverzusammenführung von 46 auf 11 Server, dass die Preise in Throne at Liberty steigen werden. Warum das so ist, liegt auf der Hand. Derzeit haben wir 46 Server, die jeweils einzelne Feld- und Arc-Bosse haben. Durch die Serverzusammenführung sinkt die Zahl auf 11 Server mit einzelnen Feld- und Arc-Bossen. Selbst wenn man davon ausgehen kann, dass mehr Portale vor den einzelnen Bossen erscheinen, wird die Anzahl der Tore meines Erachtens nicht an die Anzahl der jetzigen Bosse ranreichen. Auf kleineren Servern sind manchmal nur 10 Spieler bei einem Boss und bekommen dann trotzdem Loot, weil sie aufgrund des Gear-Scores den Boss schaffen. Außerdem werden PvP-Bosse nun nicht mehr 46 Mal spawnen, sondern nur 11 Mal. Und das schränkt den Loot ein und macht ihn teurer. Aber was haltet ihr eigentlich von dem Server-Merge? Werden die Preise eurer Meinung nach auch steigen? Findet ihr mehr Spieler auf einem Server gut oder seid ihr lieber mit weniger Leuten auf einem Server unterwegs? Schreibt es mir in die Kommentare. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal.